Herzlich willkommen zu einem neuen Video von Strick mit Calypso. Ich freue mich sehr, dass ihr dabei seid. Heute ist das letzte Video von Strick mit Calypso für das Jahr 2024. Nicht überhaupt. Natürlich mache ich nächstes Jahr weiter mit Videos über mein Stricken. Ich freue mich aber heute sehr, dass ihr dabei seid und ich hoffe sehr, dass ihr wohl umgeben seid von Menschen, die ihr gern habt und dass das Jahr für euch auf eine sehr schöne Art und Weise ausklingt, dass ihr ein bisschen entschleunigen könnt, ein bisschen entspannen könnt und ganz viel Zeit zum Stricken habt natürlich. Für mich sind es noch ein paar Wochen hin zum Jahresende, aber ich habe mich entschieden, jetzt schon das Video aufzunehmen, weil ich weiß, dass ich bis zum Jahresende kein neues Projekt fertig haben werde. Und ich weiß auch nicht genau, wo ich und was ich die nächsten paar Wochen machen werde. Deswegen habe ich gedacht, ich nehme das lieber jetzt auf. Und ja, bis zum Jahresende wird sich auch, was das Stricken angeht, nicht viel ändern. Erstmal möchte ich euch meine Projekte zeigen, die ich 2024 fertiggestellt habe. Mit euch ein bisschen darüber quatschen, erzählen und danach euch vielleicht einen kleinen Einblick geben, wie es mir dieses Jahr 2024 in anderen Ebenen, die nichts mit dem Stricken zu tun haben, so ergangen ist. Ja, wenn euch das aus dem Nähkästchen plaudern interessiert, dann bleibt auf jeden Fall bis zum Ende des Videos. Und wir fangen erstmal an mit den Projekten, die ich fertig gemacht habe, oder darum geht es hauptsächlich in diesem Video, um die Projekte, die ich dieses Jahr 2024 fertig gemacht habe. Ich werde sie nicht in einer bestimmten Reihenfolge zeigen, einfach nur so, wie sie auf dem Stapel kommen. Der Stapel ist aber eher klein, also als ich dann vor meinem Kleiderschrank stand und die Sachen so rausgeholt habe und gesucht habe, dachte ich, das ist gar nicht so viel, was ich dieses Jahr fertig gestrickt habe. Vielleicht vergesse ich auch etwas, keine Ahnung. Ich habe jetzt auch nicht vor, alle meine Videos durchzugucken. Ich war einmal auf meiner Ravelry-Projektseite und habe da geschaut. Genau, aber sonst habe ich das Gefühl, ich habe gar nicht so viel gestrickt, was aber auch überhaupt nicht schlimm ist, denn mir geht es nicht darum, so viel wie möglich zu stricken, sondern Spaß zu haben am Stricken und neue Sachen zu entdecken, etwas Neues zu lernen und nicht unbedingt en masse am Ende jeden Jahres euch ein Rückblickvideo zu zeigen, wo ich so einen Stapel an neuen Klamotten habe. Das macht für mich nicht so großen Sinn, ich weiß nicht, wie groß da der Lerneffekt ist und der Spaß auch sollte für mich auf keinen Fall zu kurz kommen. Und Stricken ist eine langsame Handarbeit, deswegen genieße ich das und ich finde das gut so, so wie es ist. Ja, steigen wir also ein. Projekt Nummer 1, das ich euch zeige, ist dieses schöne T-Shirt. Ich weiß jetzt die Namen der Designer nicht mehr alle auswendig, deswegen werde ich euch die Informationen einblenden und ihr findet auch alle Informationen in der Infobox. Das ist auf jeden Fall das Lakes Tee. Das habe ich mit einem Garn gestrickt von Casa Sol, das ich mir letztes Jahr 2023 auf dem Barcelona Knits Festival gekauft hatte. Das ist ein super schönes Baumwollgarn. Ich finde dieses T-Shirt super toll. Ich hatte ja dieses Jahr versucht, mich ein bisschen mehr mit Sattelschulterkonstruktion auseinanderzusetzen und hatte wirklich großen Spaß an dieser Anleitung. Ich kann sie euch wirklich empfehlen. Sie ist einfach gestrickt. Man strickt das Kleidungsstück von oben nach unten. Man strickt also erst diese Schulterteile hier und nimmt dann hier Maschen auf an den Kanten von den Schulterteilen und strickt das Ding dann einfach so runter. Ich habe an den Seiten noch ein paar Abnahmen eingebaut, damit es ja, sich ein bisschen meinem Körper anschmiegt und nicht ganz so wie ein Sack fällt. Ich habe das T-Shirt wirklich viel getragen. Das Garn ist super angenehm. Es ist super leicht zu kombinieren. Die Farbe ist einfach zu kombinieren. Sie ist einfach schön, ein klassisches T-Shirt mit einer schönen Sattelschulter. Das war auf jeden Fall ein tolles Erlebnis, ein tolles Erfolgserlebnis, dieses T-Shirt zu stricken und fertig zu haben und zu tragen. Ja, das ist Projekt Nummer 1. Auf jeden Fall Daumen hoch von mir. Und ich freue mich, dass ich dieses Jahr mich ganz gut ausgestattet habe mit T-Shirts. Projekt Nummer 2, das ich euch zeige, ist ein Top. Dieses Top möchte ich euch gerne zeigen. Das ist das Margarita Top. Das habe ich gestrickt aus einem Garn von Manos del Uruguay. Ich füge euch alle Informationen hier auf dem Bildschirm ein. Das ist eine Anleitung, die ich selber kreiert habe. Es heißt Margarita, weil es hier an den Seiten diese schönen Margaritas, also die kleinen Gänseblümchen hier hat. Hier auf der anderen Seite genauso, sowie auf den Trägern vorne und hinten im Rücken, in dem Ausschnitt, sind hier die kleinen Gänseblümchen zu sehen.
Das Top ist mit Alcors fertiggestellt, sowohl am Halsausschnitt als auch an den Armausschnitten und hier unten an der unteren Kante. Dieses Garn ist super weich, ich trage das so gerne, so direkt auf der Haut. Es ist traumhaft schön. Die Anleitung könnt ihr auf meinem Ravelry Shop oder auf meiner Website bekommen. Da könnt ihr auch sehen, was andere Strickerinnen und auch die Teststrickerinnen gemacht haben. Super, super schön. Es hat auf jeden Fall großen Spaß gemacht, dieses Top zu kreieren und zu stricken. Auf jeden Fall eines meiner Lieblingsteile, was ich ganz schön viel getragen habe diesen Sommer. Ja, gehen wir über zu Projekt Nummer 3. Projekt Nummer 3 ist ein T-Shirt ebenfalls, das ich mir selber habe einfallen lassen. Das habe ich einfach improvisiert mit einem Garn von Derum Natura. Das Garn heißt Ulysse. Ich habe mir diese 2 Farben ausgesucht, die ich super schön fand. Das Top ist also unterschiedlich vorne und hinten. Es ist reversibel, das heißt, ich kann es so rumtragen, aber auch so herum. Ich habe es in Teilen gestrickt. Wie habe ich das nochmal gestrickt? Genau. Ich habe es zum Teil in Teilen gestrickt. Mal so, mal so. Auf jeden Fall habe ich das von unten angeschlagen. Genau. Ich habe es von unten angeschlagen und dann bis zum Armausschnitt in einem Stück gestrickt. Das heißt Vorderteil und Rückenteil in einem Stück bis hierhin gestrickt. Danach habe ich aufgeteilt. Vorderteil und Rückenteil, habe dann die Armausschnitte gemacht und vorne oben an der Schulter verkürzte reingemacht und mit der 3-Nadel-Technik das zusammengestrickt. Hier vorne habe ich im Nachhinein noch diesen kleinen Streifen an Rippen eingestrickt, weil mir das einfach gefallen hat und ich das Gefühl hatte, ich könnte noch so 2 cm mehr haben, ein bisschen mehr Weite haben und das war dann perfekt so. Den Halsausschnitt habe ich dann im Nachhinein die Maschen aufgenommen und gestrickt, auch in 2 verschiedenen Farben. Hier vorne habe ich es einfach offen gelassen. Es hat sich so angeboten, das sieht einfach gut aus so. Und ja, die Ärmel habe ich im Nachhinein angestrickt. Das heißt, ich habe Set-In-Sleeves gemacht, also eingesetzte Ärmel. Man nimmt also mit der Stricknadel um den Armausschnitt herum Maschen auf und macht dann mit verkürzten Reihen die Schulterkugel und strickt dann die Ärmel runter. Ja, über diese Set-In-Sleeves, wie man die macht, genau an diesem T-Shirt habe ich das vorgemacht und auch ein Tutorial dazu gemacht. Das findet ihr hier auf meinem Channel. Das ist ein super Tutorial Schritt für Schritt, wie ihr eingesetzte Ärmel bzw. Set-In-Sleeves selbst realisieren könnt. Wenn ihr zum Beispiel eine Anleitung nachstrickt und ihr habt keine Lust, die Ärmel anzunähen, dann könntet ihr auch einfach von oben nach unten mit verkürzten Reihen anstricken. Es ist super simpel, es erspart euch die Naht, aber es hat trotzdem diese gewisse Stabilität, die man durch die Naht bekommt, da es eben 2 verschiedene Teile sind, weil man ja die Maschen aufnimmt. Es ist nicht wie bei einer Rundpasse, wo es wirklich ein komplettes Stück ist. Hier sind es auf jeden Fall 2 verschiedene Teile, aber es ist eben im Nachgang angestrickt. Deswegen bekommt man hier auf jeden Fall dieselbe Stabilität wie durch eine Naht und man erspart sich aber das Nähen. Schaut euch also gerne diesen Tutorial an. Der war ganz schön beliebt und ja, ich meine, Tutorials sind ja für immer wertvoll. Deswegen lade ich euch dazu ein. Und schließlich, fast vergessen, habe ich hier vorne auch dieses Intarsia-Element gemacht mit diesem schrägen Streifen hier vorne. Ja, schön schräg. Und genau, das war Projekt Nummer 3, das ich euch zeige in diesem Rückblickvideo für dieses Jahr. Projekt Nummer 4 habe ich eine kleine Ausnahme gemacht. Den Cardigan Mariposa, den habe ich zwar nicht dieses Jahr fertig gestrickt, aber dieses Jahr veröffentlicht in meinem Ravelry Shop und auf meiner Website. Diese Anleitung war ganz schön beliebt bei euch, ist immer noch ganz schön beliebt bei euch. Deswegen zeige ich sie euch heute, denn ich habe es dieses Jahr veröffentlicht. Für mich gehört es auch zu den Projekten, die ich dieses Jahr abgeschlossen habe, auch wenn ich das nicht dieses Jahr fertig gestrickt habe. Es ist eine tolle Jacke, die man in Hin- und Rückreihen strickt, von oben nach unten. Das hier ist tatsächlich in einem Stück gestrickt. Wie ihr seht, werden die Ärmel hier direkt rangestrickt. Und ja, es ist einfach ein super schönes, praktisches Jäckchen. Das Garn ist von Schulana, glaube ich. Das ist halb Baumwolle, halb Wolle. Ich trage das super viel, super gerne. Es ist einfach ein praktisches Jäckchen.
ja, ich würde es mir gerne nochmal stricken in einer anderen Farbe. Wie ihr seht, ist dieses Jahr ziemlich viel rosa bei mir auf den Nadeln gewesen, obwohl es nicht meine Lieblingsfarbe ist, habe ich ganz viel Rosatöne gestrickt. Ist auch okay, also ja, warum nicht? Nächstes Jahr vielleicht, naja, es kommt noch ein bisschen rosa auf mich zu. Ja, das ist also Projekt Nummer 4, das ich euch gerne zeigen wollte. Und Projekt Nummer 5 ist der Cardigan, den ihr hier auf meiner schönen Puppe seht. Das ist der Flower Rain Cardigan, den habe ich tatsächlich dieses Jahr fertig gestrickt. Den habe ich auch im Rahmen der Kollaboration mit Mademoiselle Uruguay gemacht. Das ist also ein Garn von Mademoiselle Uruguay, das Garn Alegria. Ich glaube fast 100% Merino-Wolle, vielleicht ist da ein kleiner Anteil Kunstfaser drin, ich weiß es gerade nicht mehr im Kopf. Aber auf jeden Fall habe ich diese Jacke auch designt und die Anleitung findet ihr dafür ebenfalls im Ravelry oder auf meiner Webseite. Die Teststrickerinnen und andere Strickerinnen, die das bis jetzt gestrickt haben, haben wirklich tolle Sachen gemacht. Eine Strickerin hat zum Beispiel eher eine Crop-Version gemacht, dass sie es ein bisschen kürzer gestrickt hat. Ich wollte es nämlich gerne ein bisschen länger haben, eine etwas längere Jacke. Und ja, ich finde diese Jacke einfach traumhaft schön. Super romantisch, super elegant und ich bin auf jeden Fall sehr, sehr glücklich über diese Jacke und dieses Projekt, das ich dieses Jahr fertiggestellt habe. Und dann kommen noch 2 Sachen. Aber bevor ihr fragt, heute trage ich auch einen Pullover, den ich auch nicht dieses Jahr fertig gemacht habe, sondern letztes Jahr fertig gestrickt habe. Aber ich hatte gerade Lust, diesen Pullover zu tragen. Das ist ein Pullover, den ich improvisiert habe, von oben nach unten gestrickt habe. Ich habe hier diesen interessanten Halsausschnitt gemacht, den ich gerne nochmal machen würde an einem anderen Kleidungsstück demnächst. Und das Garn für diesen Pullover habe ich zum Großteil selber gesponnen. Auf jeden Fall diese Blautöne hier habe ich selber gesponnen. Das Gelb auch. Doch, ich habe alles selber gesponnen, außer das Bouclé-Garn. Und dieses leicht silberne metallische, das habe ich auch nicht selber gesponnen. Sonst habe ich alles selber gesponnen an meinem Spinnrad. Und ich finde diesen Pullover einfach super cool. Auf jeden Fall ein Hingucker und ich hatte einfach Lust, den heute zu tragen, weil die Sonne ein bisschen scheint. Und das hat mich einfach inspiriert. Also habe ich diesen Pullover heute an. Und wir bleiben bei den Blautönen, denn das nächste Projekt, das ich 2024 fertig gemacht habe, ist diese Art kleiner Bolero. Könnte man das Bolero nennen oder Schulterwärmer. Naja, vielleicht fällt euch ein besserer Name ein. Das habe ich aus Resten gestrickt und zwar mit Schoppelwolle und einem Mohair-Garn. Ich glaube, das Mohair-Garn ist von Rowan. Und ja, die Schoppelwolle ist von Schoppelwolle, ein Zauberball. Genau, das habe ich in 2 Teilen gestrickt, also Vorderteil und Rückenteil sind identisch. Und dann habe ich noch diese kleinen Flügelärmelchen hier gemacht. Ich meine, ich habe hier auch verkürzte reingemacht, denn hier sind ein bisschen länger als hier. Ich weiß es nicht mehr genau, ehrlich gesagt, weil ich habe dazu keine Notizen gemacht. Das habe ich einfach ziemlich spontan gestrickt. Und hier an den Seiten habe ich diese dicken Knoten, diese dicken Schleifen hier gemacht. Und ehrlich gesagt habe ich das nur einmal getragen, denn wie auf dem Foto, das ich euch einfüge, trage ich das immer in diesem Outfit und theoretisch könnte ich das jeden Tag tragen. Ich brauche keinen besonderen Anlass dafür. Ja, ich finde das schon ein bisschen ungewöhnlich. Deswegen bin ich auch nicht jeden Tag in Stimmung für ungewöhnliche Outfits, so wie heute. Aber ja, es gefällt mir auf jeden Fall trotzdem super gut und ich möchte es auf jeden Fall behalten. Habt ihr für Weihnachten, für eure Verwandten, Freunde und andere Menschen, die ihr gern habt ihr Geschenke gestrickt? Strickt ihr gerne Geschenke für eure Verwandten und Freunde zu Weihnachten oder zum Geburtstag oder eher nicht? Ich gehöre eher zu denen, die das nicht machen. Manchmal, wenn ich Kleidungsstücke nicht so oft trage, frage ich mich, ich würde es dann doch gerne verschenken. Ach, dann bringe ich es doch nicht übers Herz und ich denke, bei mir ist es immer am besten aufgehoben, deswegen verschenke ich das einfach im Endeffekt nicht oder ganz, ganz selten. Manche Sachen habe ich im Second-Hand-Shop abgegeben, aber das waren manchmal auch Sachen, die ich nicht selber gestrickt hatte, sondern aus dem Wollgeschäft hatte oder aus Wollgeschäften hatte, in denen ich gearbeitet habe in der Vergangenheit. Naja, wie steht ihr so zu dem Thema handgestrickte Sachen verschenken? Ich bin da ein bisschen skeptisch aus Erfahrung.
das war das vorletzte Ding und das letzte Projekt, Strickprojekt, das ich dieses Jahr fertig haben werde. Es ist jetzt zu diesem aktuellen, in dieser Minute noch nicht ganz fertig, aber bis Ende des Jahres wird es auf jeden Fall fertig sein und ich denke, ich werde euch auch Fotos hier einfügen von dem fertigen Kleidungsstück. Es ist der schöne Carlisle Pullover von der Designerin Maddie Mo. Ich habe den einen Ärmel schon fast fertig. Hier fehlen mir noch ein paar Reihen, damit ich das Bündchen umklappen kann. Und dann fehlt mir noch der zweite Ärmel. Ich möchte das auf jeden Fall in den nächsten Tagen fertig machen und dann die Fotos machen, weil ich habe einfach Lust, den anzuziehen. Und der ist einfach super toll geworden. Die Anleitung von Maddie Mo. Carlisle Pullover empfehle ich euch wirklich. Das ist auch ein Pullover mit einer schönen Sattelschulter. Wie ich erzählt hatte, habe ich gerade eine Schwäche für Sattelschulter-Pullover und der sitzt wirklich sehr, sehr gut. Ich habe ein paar Modifikationen gemacht, das heißt, ich habe Größe 3 angeschlagen, aber dann mehr Zunahmen gemacht als für Größe 3 vorgesehen, aber ein bisschen weniger als für Größe 4 vorgesehen. Das heißt, ich habe sowas dazwischen, zwischen Größe 3 und Größe 4 gestrickt, weil ich etwas breitere Schultern habe. Fand ich das besser, wenn ich auch was drunter trage, dass da auf jeden Fall genug Bewegungsspielraum ist und ich angenehm etwas drunter anziehen kann. Ja, das ist das letzte Projekt, das ich dieses Jahr fertig haben werde. Ein paar Sachen sind eben in Arbeit, aber darum geht es in diesem Video nicht. In diesem Video geht es nur um die fertigen Sachen von, fast fertigen Sachen von 2024. Das wird auf jeden Fall noch dieses Jahr fertig. Und ich freue mich auf jeden Fall sehr drauf, dass ich dieses Jahr es geschafft habe, noch was Rotes zu stricken, weil Rot meine Lieblingsfarbe ist und für mich auf jeden Fall Glück und ganz viel Energie bringt. Meine Lieben, ich bin fertig mit der Vorstellung von meinen fertigen Strickprojekten für dieses Jahr. Wenn ihr gerne erfahren wollt, wie es mir dieses Jahr ergangen ist, dann bleibt gerne dran. Und zwar war dieses Jahr mit ganz vielen Höhen und Tiefen verbunden, so wie immer. Aber ich habe das Gefühl, dieses Jahr 2024 war ganz schön komisch. Für mich, vielleicht weil es noch alles so aktuell ist, fühlt sich das ein bisschen komischer an. Ich finde, dass dieses Jahr für mich etwas komischer war als zum Beispiel 2023, aber es kann darin auch liegen, dass 2023 weiter in der Ferne liegt. Und ja, Amnesie hilft auch manchmal. Aber auf jeden Fall war dieses Jahr schon sehr bewegt für mich, denn ich habe einen neuen Job angefangen und schließlich gemerkt, dieser Job passt doch nicht ganz zu mir und jetzt werde ich hoffentlich bald was anderes finden, was besser zu mir passt. Das war auf jeden Fall eine intensive Zeit und andererseits auch gut, weil es irgendwie kurz und schmerzlos war es nicht, aber es war kurz. Im Endeffekt bin ich froh, dass ich nicht über viele Jahre oder sowas in einer Sackgasse geblieben bin. Das ist auf jeden Fall gut. Ich bin sowieso eher der Typ, der schnell gerne Veränderungen mag und nicht gerne in Sackgassen bleibt oder an einem Ort bleibt, wo es einfach nicht funktioniert, wo es einfach nicht passt, wo ich nicht ich selbst sein kann. Das ist, glaube ich, der wichtigste Faktor. Und gleichzeitig so Gefühlschaos dieses Jahr 2024. Ich glaube auch dieses Chaos, und da könnt ihr wahrscheinlich mir zustimmen, wenn man Chaos erlebt, dann schwächt es auch den Körper und dadurch bin ich auch krank geworden. Ich bin einfach krank geworden, warum auch immer. War ich schon eine ganze Weile krank. Ich war ungefähr 2 Monate am Stück krank. Ich will jetzt auch gar nicht ins Detail gehen, was ich hatte. Es war schon schlimm in dem Moment, aber im Nachhinein, Hauptsache ich bin jetzt wieder gesund und ich habe jetzt auch keine langfristigen Folgen davon. Deswegen ist es auch im Verhältnis nicht so schlimm gewesen, aber in dem Moment schon anstrengend und sehr unangenehm. Aber es hilft auch dann, Gesundheit wertzuschätzen und zu merken, Gesundheit ist wirklich das Allerwichtigste. Wenn man krank ist, dann hat man nur einen einzigen Wunsch und das ist, gesund zu sein. Und wenn man gesund ist, dann plagen einen so viele andere Gedanken und Dinge und vermeintliche Probleme. Und ich finde, das war dann schon noch mal eine kleine Lektion
ein bisschen bescheidener zu sein und auch ein bisschen runterzufahren und zu überlegen, was ist mir wirklich wichtig, was möchte ich auf jeden Fall machen und was kann ich verschieben oder was kann ich auch einfach ganz lassen. Es ist nicht so, dass ich irgendwas ganz gelassen habe oder aufgegeben habe, aber auf jeden Fall habe ich versucht, mal die Ansprüche an mich selbst nochmal ein bisschen anzupassen und die Dinge mehr passieren zu lassen. Und auf jeden Fall habe ich immer einen Plan und Ideen und Dinge, die ich mir vornehme. Aber wenn es klappt, dann klappt es und wenn nicht, dann klappt es halt nicht. Also das war vorher auch schon meine Einstellung, aber ich glaube, das habe ich nochmal ein bisschen verstärkt. Ich versuche die Dinge noch mehr in meinem Rhythmus zu machen und mich nicht... Ja, Stress ist einfach eine sehr, sehr unschöne Sache, die einen einfach wirklich körperlich krank machen kann. Und da hoffe ich, dass ihr vor allem jetzt zum Ende des Jahres nicht stressigen Situationen ausgesetzt seid, vor allem sei es im beruflichen Kontext oder im persönlichen Kontext oder wo auch immer. Genau, aber ich möchte jetzt nicht so pessimistisch werden. Jetzt habe ich ein bisschen über die ein bisschen schwierigeren Dinge gesprochen und ich bin auf jeden Fall eine optimistische Person, die Spaß hat am Leben und ich finde das Leben traumhaft schön und es vergeht einfach viel zu schnell, viel zu schnell und auch dieses Videos machen, meine Strickprojekte dokumentieren und so weiter zeigt mir auch, wie schnell die Zeit vergeht, denn ich mache diese Videos jetzt seit ein bisschen mehr als 2 Jahren, habe jetzt auch einige Videos online, ganz selten, wenn ich irgendwie eine Information suche, dann gucke ich mal in ein Video rein, aber ja, man wird dann manchmal ein bisschen nostalgisch, weil die Zeit einfach so schnell vergeht, aber es ist auch schön, weil man dann denkt, vor 5 Jahren war man noch so jung und 5 Jahre später wacht man auf und denkt, oh, ich war so jung. Und dann, ja, ich bin immer noch super jung, aber ich kann auch alles machen, was ich will. Das ist ja auch das Schöne, man kann, ich finde, es gibt für nichts so richtig ein Alter, außer man möchte jetzt Fallschirmspringen, dann vielleicht kann man das noch mit 90 machen, weiß ich nicht, aber auf jeden Fall hatte ich auch viele sehr, sehr schöne Momente in diesem Jahr. Schön ist auf jeden Fall, dass ich viel Zeit in Mexiko verbringen konnte und ich habe schon mehrmals von Mexiko erzählt, auch Sachen oder Kleidungsstücke, Referenzen aus Mexiko gezeigt, Bücher und so weiter, weil ich eben halb Mexikanerin bin und ein großer Teil meiner Familie in Mexiko ist. Deswegen ist es für mich auf jeden Fall immer wichtig und ein großes Geschenk, wenn ich es schaffe, viel Zeit dort zu verbringen. Das ist auf jeden Fall balsam für meine Seele, wenn ich hier und auch dort sein kann. Da ich ja alles hier habe in Deutschland, ist es für mich auch manchmal schwer. Es ist schwer vorauszusagen, wann kann ich wieder nach Mexiko fliegen, wann kann ich wieder dort sein. Und ja, wenn ich dann die Chance dazu habe, ist es für mich einfach nur pures Glück. Also pures Glück in dem Sinne, dass es mich glücklich macht. Das ist auf jeden Fall ganz, ganz toll, auch in der Zeit, als ich krank war und zu nichts fähig war und wirklich mehrere Wochen auch abhängig war von anderen Menschen, war ich auch sehr, sehr froh zu sehen, dass ich ganz tolle Freunde habe, die mich unterstützt haben und die da waren. Dafür bin ich unglaublich dankbar. Das war auf jeden Fall eine sehr, sehr schöne Sache. Und schließlich hatte ich auch Besuch von einer Freundin aus Mexiko und das war auch super toll. Deswegen haben wir auch ganz viele tolle Sachen gemacht und immer eine coole Zeit gehabt. Ja, das ist so ein bisschen mein Fazit von diesem Jahr 2024, so ganz schnell zusammengefasst, was so auch bei mir persönlich so abgelaufen ist. Erzählt gerne, wie es so bei euch war. Habt ihr das Gefühl, 2024 war für euch auch so komisch oder hattet ihr insgesamt eine gute Zeit, eine anstrengende Zeit? Ich bin irgendwie froh, wenn 2025 anbricht, weil ich dann hoffe, denke, so neues Jahr, man hat ein neues Mindset oder sowas, was halt ein bisschen utopisch ist, aber ja, vom Gefühl her vielleicht. Ja, ich glaube, das ist das erste Mal, dass ich so in einem Video auf meinem Channel so persönliche Sachen erzähle und ein bisschen mehr über mein Leben einfach erzähle. Die meiste Zeit beschränke ich mich wirklich auf das Stricken und es ist auch wirklich, es verlangt auch sehr viel Mut, über sich persönlich zu sprechen. Ich meine, das sind Informationen, die jetzt in der Öffentlichkeit sind und auf die jeder Zugriff hat im Endeffekt, die äußerst irrelevant sind wahrscheinlich, aber trotzdem sind das für mich persönliche Dinge und ich bewundere immer diese Blogger, oder Vlogger, die über alle möglichen Dinge quatschen im Internet und sich dann filmen und es online posten. Ich glaube, das würde mir schon schwer fallen, obwohl ich manchmal darüber nachdenke, ein bisschen mehr persönliche Sachen zu teilen, was ich auch gerade mache. Ich glaube, das ist auch ein Prozess, kommt ja auch mit der Zeit. Je mehr
Übungen man hat mit diesen Videos machen, desto kleiner wird auch die Scheu und die Berührungsängste damit. Und ja, was für Konsequenzen kann es denn geben? So gut wie keine oder keine, indem ich jetzt ein bisschen von mir persönlich erzähle. Ja, auf jeden Fall habe ich jetzt kein richtiges Fazit oder sowas. Ich wollte einfach nur ein bisschen mehr von mir teilen, denn ihr seht mich immer von meinem Stricken erzählen, aber kann ja sein, dass euch auch interessiert ein bisschen mehr, wer dieser Mensch ist und was für Gedanken ich noch außer diese kreativen Dinge, Handarbeiten habe, welche Gedanken da noch so durch meinen Kopf gehen und was mich auch als Person ausmacht. Das war jetzt nur so eine Vermutung. Ja, höre ich jetzt hier auf, weil sonst schweife ich nur so durch die Gegend und das hat auch keinen Sinn oder hat auch keinen Wert. Deswegen freue ich mich auf jeden Fall sehr und einen Wunsch habe ich für 2025, nämlich ich würde super gerne 2025 die 5000 Abonnenten erreichen und ich habe jetzt ca. 2000, ein bisschen mehr als 2000. Das ist toll, das ist super. Ich weiß aber, dass ich viel mehr Klicks habe. Ich sehe, dass ich viel mehr Klicks habe als Abonnenten. Das heißt, die Abonnentenzahl, die spiegelt die Klickzahlen nicht wieder. Ich würde mich ja freuen, ich würde mir sehr wünschen, dass das passiert. Und deswegen ermutige ich euch, diesen Channel zu abonnieren. Vor allem, wenn ihr regelmäßig Videos schaut, dann abonniert bitte meinen Channel. Es kostet euch überhaupt nichts, einfach nur auf Abonnieren zu klicken und es ist für mich sehr, sehr hilfreich. Es bringt mir sehr, sehr viel, denn ich möchte gerne als Channel ein bisschen größer werden, ein bisschen wachsen, ein bisschen mehr Reichweite haben und auch dadurch meine Designs, was ich mache, wie ich Stricken und Kreativität und Mode und Nachhaltigkeit und alles, was mich so umtreibt. All diese Dinge möchte ich gerne mit vielen Menschen teilen und deswegen abonniert diesen Kanal, macht mir diese Freude, dieses kleine Weihnachtsgeschenk oder Geschenk zum Ende des Jahres. Und ich bedanke mich auf jeden Fall sehr, sehr herzlich bei euch, wenn ihr regelmäßig zuschaut, wenn ihr meinen Content teilt, wenn ihr liked, wenn ihr Kommentare schreibt. Ja, das ist auf jeden Fall etwas, was mir Spaß macht und möglicherweise auch ein Grund, warum ich weniger fertige Projekte habe als letztes Jahr. Denn letztes Jahr habe ich mehr Zeit gehabt zum Stricken, weil ich eben weniger Videos aufgenommen habe ich mehr gestrickt, also hatte ich mehr zum Zeigen. Und jetzt dieses Videos machen und Videos schneiden und so weiter, das nimmt natürlich auch viel Zeit in Anspruch. Das war aber auch mein Ziel, denn es geht nicht darum, so viel wie möglich zu stricken, sondern bewusst und mit einer Idee, mit einer Intention, meine Stricksachen zu machen. Deswegen ist es für mich sogar gut, dass ich gar nicht so einen riesen Stapel habe, sondern das bedeutet, dass ich bewusst und mit einer Intention, mit einem Gedankengang an meine Projekte herangegangen bin und das ist für mich super, super wichtig. Das möchte ich euch auch ans Herz legen und ich versuche das eben durch Videos zum Beispiel über Nachhaltigkeit, über Ethik im Stricken oder durch das Video 7 Gründe, seine Kleidung selbst zu machen. Und nächstes Jahr 2025 werden noch mehr Videos dieser Art auf meinem Channel erscheinen. Ich hoffe, ihr habt Spaß daran und ihr entdeckt da auch etwas Nützliches und Bereicherndes für euch. Also, ich wünsche euch ganz, ganz viel Inspiration und ganz viel Gesundheit, Glück, Liebe, alles, was wichtig ist für euch zum Ende dieses Jahres und zum Beginn des nächsten Jahres. Und sage euch bis zum nächsten Video. Ciao!